Theo, letztes Qualifying dieses Jahr. Ich bin ein bisschen aufgeregt, wenn ich ehrlich bin. Ich hoffe, der Pierre platziert das Ding ziemlich weit vorne, weil gestern hat man gesehen, dass das Überholen sehr, sehr schwierig ist. Und ich habe schon noch mal Bock, ein geiles Ergebnis dieses Jahr einzufahren. Also, ich bin aufgeregt und hoffe, es geht ordentlich weit vor dem Qualifying. Du darfst jetzt nur frech sein, wenn du einen raushaust, ja? Wenn der jetzt dann ein gutes Ergebnis hat, dann kommt der raus und haut mir so einen Spruch hin, wie er es halt meistens macht. Ne? And he should go in the middle of the pit. Yes. Naked. Naked, that nobody is coming out. Wenn der ja schockt. For sure. Hier steht Carrie Schreiner. Ja. Tja, kalte Reifen wahrscheinlich. Gerade bei Qualifying beginnen, wir sind gleich rausgefahren und ist ein Auto gleich ins Kiesbett. Nachdem es aus der Box rausgefahren ist, und es ist erst mal rot, weil das Auto da feststeckt. Jetzt dürfen wir wieder zurück in die Box mit 80 km/h. Interessant, wird spannend. Wie kann man denn jetzt so eine Rotphase im Qualifying irgendwie sinnvoll nutzen? Du kannst den Druck anpassen, aber die halbe Runde, die er gefahren ist, da ist noch nicht viel passiert. Da hast du noch keine Temperaturen in den Reifen bekommen, nichts. Also, die war sinnlos. Den hat er schlicht und ergreifend nicht mehr im Griff. Und jetzt geht es in den Reifenstapel hinein. Ist wieder rot. Abbruch, das war genau die Runde, die und die nächste Runde von Pierre. Wo der Reifen perfekt da ist, weil es so kalt ist. Jetzt ist Abbruch, weil ein Unfall war. Jetzt haben wir folgendes Problem, dass der Reifen da ist, die Runde abgebrochen wurde, aber wir eigentlich so gut wie keinen Sprit mehr im Auto haben. Wenn wir ganz viel Glück haben, schaffen wir noch 2 Runden, aber wir müssen ja auch noch aus der Box rausfahren. Zum Kotzen, wie viel Pech kann man nur haben? Es gibt wieder eine Red Flag. Ich dachte mir auch gerade, Ja. diesmal ist es der EFP bei TCK Collection Audi, der dort steht. Total zum Kotzen. Wir wollten am Anfang rausfahren, dann war direkt zu Beginn rot. Dann sind wir wieder rausgefahren, dann war wieder rot. Und man muss jetzt wissen, weil es so kalt ist, du brauchst locker 5, 6, 7 Runden, um den Reifen überhaupt auf Temperatur zu bekommen. Und dann war der Reifen da und dann war wieder rot. Da war er schon im ersten Sektor der Purple gefahren, also absolute Bestzeit. Rot wieder zurück in die Box und dann wussten wir haben noch vielleicht 2 Runden. Der ist rausgefahren und der Sprit war einfach alle. Wir dürfen im Qualifying nicht nachtanken und müssen vor dem Qualifying beschließen, wie viel Sprit wir da reinführen. Und uns ist einfach der Sprit ausgegangen. Ich weiß nicht, was ich da sagen soll. Das Auto war gut, der Pierre war gut drauf. Der ist hammergut gefahren, aber wenn du halt einfach nicht nachlegen kannst, die sind alle in der 15. und 16. Runde erst ihre schnellste Rundenzeit gefahren. Es ist zum Kotzen. Hier, das ist unser Auto. Yes. Irgendwie soll es nicht ganz sein. Das Quäntchen Glück jetzt heute Morgen im letzten Qualifying war leider nicht auf unserer Seite. Ich bin auch persönlich ein bisschen enttäuscht, muss ich sagen, weil ich habe mir deutlich mehr ausgerechnet hier in dem Qualifying. Jetzt greifen wir heute noch mal an zum letzten Rennen. Ich muss sagen, vielen, vielen Dank an alle, die uns immer die Daumen drücken. Ich kann euch versprechen, irgendwann wird sich das Blatt auch mal drehen und werden auch weiter nach vorne kommen. Hätte, wäre, wenn, das wird schon, Junge. Ja, Erstmal alle danke, die das geschaut haben, unsere YouTube-Videos dieses Jahr. Ich fand es ziemlich geil. Also ich hatte meinen Spaß dieses Jahr mit den ganzen YouTube-Videos. Ich weiß nicht, wie es dir ging, aber ich fand das cool. Ja, der Theo geht mir manchmal auf den Sack. Da kommt man morgens hier an. Was ist das Erste, was man im Gesicht hat? Seine Kamera. Dann kommt er auch noch mit blöden Fragen um die Ecke. Aber alles in allem muss ich sagen, Theo, machst einen guten Job.
Hast auch eine gute Vertretung. Wir machen nächstes Jahr definitiv weiter damit. Also wenn ihr Vorschläge habt, euch irgendwas interessiert, ob Technik oder sonst was, schreibt in die Kommentare. Wir geben uns Mühe, das alles beantworten zu können und nächstes Jahr mit einzubauen. Also sollte euch was interessieren, schreibt es in die Kommentare. Vielen Dank fürs Schauen von den Videos und jetzt haben wir noch ein Rennen. Vollgas und Spaß. Ah, Logo. Jetzt greifen wir nochmal an, weil wir haben gar nichts zu verlieren. Klicks brauchen wir auch nicht mehr, weil wir müssen die Kiste renovieren über den Winter. Eben. Also von dem her Volle Attacke. volle Attacke. Ja, schade, ne? Ich könnte jetzt noch ein paar Rennen fahren, aber jetzt schauen wir mal. Pierre fährt jetzt zum Start, ich die zweite Rennhälfte. Schauen wir mal, was wir für ein platziges Auto bekommen. Und dann pushen wir, was das Zeug hält. Ich glaube, aufgrund von dem Meisterschaftsstand und alles, ist es heute ein Rennen oder wird es heute ein Rennen mit sehr viel Energie. Also da kann viel passieren. Mal gucken. Der Start ist jetzt freigegeben und damit geht's ins Finale. Früh fächert da Van der Linde aus, der fährt rechts, der fährt links und dreht sich und es gibt schon gleich mal einen riesen Startcrash hier in der Anfangsphase. Die Saison 2020. Gott sei Dank hat sie stattgefunden, wenn auch ohne euch, liebe Fans. Wir hoffen, dass das nächstes Jahr ein bisschen anders wird. Jetzt geht es verdient in die Winterpause. Ich hoffe, ihr seid nächstes Jahr noch alle dabei. Drückt uns weiter fleißig die Daumen. Also war echt ein hartes Rennen. Wir hatten leider Probleme. Boxenstopp lief gut, Auto war super und dann steige ich ein und nach 2 Runden haben wir Lambda-Probleme bekommen. In den letzten 500, 600 Umdrehungen hatten wir keine Leistung mehr. Also wir haben ungefähr 6, 7 Zehntel pro Runde verloren und ungefähr 10 km/h Topspeed. Das war echt eine harte Nummer. Ich habe mich verteidigt, einen musste ich durchgehen lassen, jetzt sind wir 18 davon. Ja, das Lambda-Problem passt ein bisschen zur Saison. Der Motor ist eigentlich relativ frisch revidiert, also dürfte sowas nicht passieren, keine Ahnung. Vielleicht ist ein kleiner Sensor kaputt gegangen, das müssen wir mal analysieren. Ja, wir hatten echt eine Saison mit Höhen und Tiefen, da waren verdammt viele geile Sachen dabei, der Speed ist viel besser, aber wir hatten auch diese echt verdammt viel Pech. Yes, so ist das. Und der Trophy-Sieger, den dürfen wir die goldene Bitte nehmen. Herzlichen Glückwunsch, Elia Earhart. Ja, es hat dieses Jahr echt, es war ein Jahr mit Auf und Abs dieses Jahr. Ganz viel Potenzial haben wir gehabt. Wir wollten uns steigern vom Speed, wir haben uns sogar deutlich gesteigert. Es war eine super Teamleistung, jeder hat mitgezogen. In dem harten Jahr vielen, vielen Dank an die Leute, die das alles ermöglicht haben und die uns wirklich im Kreis fahren lassen haben, auch wenn sie oft gar nicht an der Rennstrecke sein konnten. Vielen Dank euch. Vielen Dank die ganzen Leute, die das YouTube unterstützt haben, die fleißig die Videos geschaut haben. Es hat mich sehr gefreut. Mich gefreut jeder einzelne Klick. Ja? Deswegen machen wir das. Danke an alle. Danke an meinen Pierre. Pierre, vielen lieben Dank. Ich hab dich ein bisschen Danke dir. Ich habe dich auch lieb und ja, auch von meiner Seite danke an alle Partner, die wir haben. Die Situation ist ja nicht so einfach das ganze Jahr über und danke, dass ihr uns so die Treue haltet, die Fans, dass ihr uns so die Daumen drückt und wir freuen uns schon aufs nächste Jahr und vielen, vielen Dank an alle an euch. Kommt gut durch den Winter. Wir sind, also ich bin jetzt schon wieder motiviert. Eigentlich fehlt mir jetzt schon was. Also, bis 2021.